Mein Name ist Waldemar Ilk. Ich lese eins meiner Gebete. Nur in dir bin ich geborgen. Nur in dir bin ich daheim. Dir will ich gehorsam folgen, will dir dienen ganz allein. Herr, hilf fühlen dich und sehen. Hilf dir glauben, dich verstehen. Und ihm hilft, dass ich vertrauen, lerne und erkenne dich immer mehr. Amen.